wer reitet so spät durch nacht und wind es ist der vater mit seinem kind er hat den knaben wohl in dem arm er faßt ihn sicher er hält ihn warm mein sohn was birgst du so bang dein gesicht siehst vater du den erlkönig nicht den erlkönig mit kronen schweif mein sohn ist es ein nebelstreif du liebes kind komm geh mit mir gar schöne spiele spiel ich mit dir manch bunte blumen sind an dem strand meine mutter hat manch gülden gewandt mein vater mein vater und hörst du nicht was erlkönig mir leise verspricht sei ruhig bleibe ruhig mein kind in düren blättern säuselt der wind willst feiner knabe du mit mir gehen meine töchter sollen dich warten schön meine töchter führen den nächtlichen rein und wiegen und tanzen und singen dich ein mein vater mein vater und siehst du nicht dort erlkönigs töchter am düstern ort mein sohn mein sohn ich sehe es genau es scheinen die alten beiden so grau ich liebe dich mich reizt deine schöne gestalt und bist du nicht willig so brauche ich gewalt mein vater mein vater jetzt fasst er mich an erlkönig hat mir ein leids getan dem vater krausitz er reitet geschwind er hält in den armen das ächzende kind er reicht den hof mit mühe und not in seinen armen das kind war tot end of poem this recording is in the public domain ist